Pass mal auf, ich hab da ne Idee. Wir fahren ein bisschen in meinem Daimler rum. Du machst doch Daimler, oder? Jeder mag Daimler. Daimler ist Daimler. Weiß Bescheid! Ey, was nirgst mit unserem Spritztuhl? Ich bin mit dem Spritztuhl. Okay, dann geht's dich. Wir sind mit dem Spritztuhl. Wir sind mit dem Spritztuhl. Wir sind mit dem Spritztülen. Wir sind mit dem Spritztuhl. Really?